Ein Teil der 17. Felddivision der Luftwaffe unter General Höcker zieht sich durch die Stadt Marolles etwa 70 Meilen westlich von Caen zurück. Sie sind einer großen Gruppe der 101. Fallschirmjäger der US-Armee im Zentrum begegnet. Ein kleiner Trupp Fallschirmjäger versucht noch, seine Stellung in der früheren Metropolitanbank zu halten. Der Rest kämpft noch, nachdem er an den Stadtrand gedrängt wurde. Erreichen Sie die Bank rechtzeitig, um die Deutschen so lange abzuwehren, bis Verstärkung kommt. Sie kommen aus dem Osten, durch die Hinterhöfe, das Kloster und dieses verfallene Gebäude ins Zentrum. Gehen Sie die Avenue de la Paix entlang. Der Eingang der Lefebvre-Fabrik dient Ihnen als Orientierungspunkt. Der Schutt von den Gebäuden bietet Ihnen Deckung im Kampf. Aber vergessen Sie nicht, dass es gut versteckte Scharfschützen in der Gegend gibt. Gehen Sie schnell, aber vorsichtig vor. Geben Sie sich gegenseitig Feuerschutz. Der Weg über den leeren Place d'Armes wird der gefährlichste Teil des Einsatzes, da Ihnen nur der Brunnen Deckung bieten kann. Beim Betreten der Bank müssen Sie Verteidigungspositionen einnehmen und auf die Ankunft der Verstärkung warten. Viel Glück. Gut, das scheint wieder eine Herausforderung zu sein, weil ich glaub, dass wir da auch auf Panzer treffen. So, was haben wir denn Schönes? Nehmen wir gleich so ein Ding mit. Jetzt Handgranaten brauchen wir eh nicht so viel. Eigentlich nehmen wir's eh nicht her. Lassen wir gleich da. Messer brauchen wir nicht. Und Munition für die Bazooka. Die anderen haben eh Knarren. So, nehmen wir uns noch ein Helm mit. Und ab geht's. Und zwar zum Schwerttänzer. Gut, mitten im Schlachtfeld. Und wir sind da unten und müssen jetzt da auf. Gut. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Wo können wir da aussehen? Gleich mal speichern. Und jetzt schauen wir mal, wo die Deutschen sich da rumtreiben. Feind gesichtet! Wo ist der Feind? Da wo der MG? Sichtkontakt! Feind in Sicht! Er ist tot. Scheißdreck. Oh, das geht schon gut los. Gut, jetzt wissen wir wenigstens, wo sie sind. Feind in Sicht! Feind getötet! Sichtkontakt! Feind gesichtet! Feindkontakt! Feind getötet! Getroffen! Oh, leck. Noch mehrere? Nicht. Gut, dann schauen wir mal da rundum. Hammer doch einen vergessen. Feind getötet! Noch jemand? Feind! Aha. Da oben treiben sie sich umeinander. Jetzt hammer schon wieder angeschlagen. Und das schon bei der zweiten Ecke. Langsam gehen uns die Medikits aus. Feind in Sicht. Feind gesichtet. Schusslinie. Feindkontakt! Ich hab ihn getroffen! Oh, einer ist gefallen. Der Harris. Da sind sie! Verbündeter! Nix. Feindkontakt! Getötet! Oh, das überleben wir nicht. Wenn's so weitergeht. Ich sehe sie. Feind! Er ist tot! Ziemlich knapp. Wo denn? Gut, das war wieder nix. Gespeichert hammer da vorne zuletzt. Also nochmal von vorn. Und jetzt. Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! Er ist tot. Mit etwas mehr Vorsicht. Er ist tot. Da sind sie! Verbündete in der Schusslinie. Leben noch alle? Ja, alle noch da. Pass auf. Da waren die auch irgendwo. Glaub ich zumindest. Feind gesichtet! Er ist weg. Ich sehe sie! Ich sehe sie! Ich hab ihn getroffen! Au, immer auf mich. Oh Mann. Ich hab ihn getroffen! Der scheiß Heckenschütze. is oner. Des is koner. Feind gesichtet! Bleib do. Ich habe ihn getroffen. One. Des waren awwer zwo. Was, was? Keine Panik, mir bleiben schun do. Ich sehe sie. War do net noch oner? Irgendwo ummert? Ja, bleibt's halt emol do.